Das Regime. Rodrigo Borgia. Immer noch. Du wirst nicht weit kommen. Weit kommen? Warum? Willst mich aufhalten? Und dies war dein letzter Tag. Ezio, darf ich? Selbstverständlich könnt ma aa die Loater nemmen, gell? Hat ma einfacher. Ja gut, mir stürmen wieder mal die Engelsburg. Zum zwotten Mal. Moment, mit Style. Halt das. Ins Kreuz gesprungen, wie e Kotz. Hey, der Maestro. Der is schon da. Ich muss den Papst sehen! Seine Heiligkeit wartet oben in der Burg in seinen Gemächern. Geh mir aus dem Weg! Und die Heiligkeit hat gewart. Trifft sich ganz gut. Und Ezio, wo misst du hin? Ja, da hinten sieht mich, oder? Rund! Das kann. Ja, sieht mich genauso. Ja, meine Spielweise. Quatschnick. Vorüber. Aha, da drunten. Und Onkel Hans? Ja, aber komm ich denn? Komm ich von der Seit noch net? Hey, das muss gehen. Ja, pass auf, der bringt davon. Den erwisch ich. Rodrigo Borgia, ich komm jetzt. Ein Weg zum oberen Speisesaal. Dort speiste er. Ich verstehe das nicht. Ich hatte eine frische Ladung Cantarella bestellt. Es tut mir so leid, Signora. Der Papst hat es an sich genommen. Wo ist der Papst? Er trifft Cesare. Komisch. Er sagte mir nicht, dass Cesare zurückkehrt. Oh Gott, Dieses Mädchen macht nichts als Ärger. Wäre ich nur beim Stalldienst geblieben. Was für eine Familie der Papst hat. Und, Mann, wie komm ich da uff? Ja, ich sag mal von hinten, oder? Da war nix. Oh, Scheiße. Hängt er da am Vorsprung? Aha, da war er. Also war da nix. Scheiße. So, schwing dich. Also, Buam, wenn ich so weitermach, dann verpass ich das Essen beim Papst. Also erst einmal zum Balken gehen. Und dann mit Geduld. So, dann spricht er. Er muss um, oder? Die Mauer entlang. Der einzige sinnvolle Weg. Pass auf, da ist das Gatter. Das ist gut. Und da bin ich wieder. Du, sag mal, bin ich da nicht mal oben? Mit der Katharina? Und, Meister? Taugt ihm. Und dort waren die Zellen. Wie geht denn ihm? Ja gut, ich mag behaupten, ihm geht's gut. Er jammert zumindest nicht. Und er beklagt sich auch nicht, oder? Ein Fünf-Sterne-Hotel. Und, Knabe, klagen? Oder Bauchweh? Runter, hoch! Moment mal. Oder drunter. Hier, hier, drunter, drunter. Der kriegt seine Prügel. Der Bolt und Zucknert. Hey, Papst oder die Socke? Ich hab nicht. Der wohnt auf großem Fuß, gell? Moment. Kung-Fu-Nummer. Die war die Todesfaust des Ezio. Und ja, der Bengel. Wart, verschwind ich bloß. Willst du Papst? Nein. Moment, Todesfaust. Und da spring ich jetzt wohin? Alter, hätt ich drauf springen sollen. Huhu, da sin mer. Und die fünf Finger des Todes. Denk das. Die waren die Ferse des Todes. Alexander Borgia. Und wie schaut's denn aus? Haben den da einbetoniert? Was ist hier geschehen? Ich weiß nicht, was du meinst. Mein Geld! Meine Truppen! Fort! Mein Gott, wer führt sie auf? Wir alle kennen finanzielle Nöte. Auch die mit einem Heer. Habt ihr vor, mir Geld zu geben? Nein, hab ich nicht. Dann nehme ich den Edensplitter, um zu kriegen, was ich will. Ich brauche eure Hilfe nicht. Das gabst du mir eindeutig zu verstehen. Bist du dir im Klaren, dass der Baron de Valois tot ist? Nein. Habt ihr? Welchen Grund könnte ich haben, ihn töten zu lassen? Hat er sich gegen mich verschworen? Mit meinem brillanten, treulosen Generalhauptmann? Das muss ich mir nicht anhören! Die Assassinen ermordeten ihn. Warum hieltet ihr sie nicht auf? Als könnte ich! Es war nicht meine Entscheidung, Monteriggioni anzugreifen, es war deine! Es ist höchste Zeit, dass du Verantwortung für deine Taten übernimmst. Meine Leistungen! Trotz der ständigen Einmischung von Narren wie euch! Du gehst nirgendwo hin. Ich habe den Edensplitter. Geht mir aus dem Weg, alter Mann. Ich gab dir alles. Und doch ist es nie genug. Cesare! Er will dich vergiften! Du hörst ja nicht auf die Vernunft. Vater, erkennt ihr denn nicht? Aha, die Schneewittchen-Nummer. Ich habe die Kontrolle. Wenn ich leben will, lebe ich. Was ich mir nehmen will, nehme ich. Und will ich euren Tod, sterbt ihr! Wo ist der Edensplitter? Halt! Ich weiß, wo er ist! Und du sagtest mir nicht, dass er ihn hat? Cesare, ich bin's, deine Königin. Du bist meine Schwester, mehr nicht. Wo ist er? Du hast mich nie geliebt? Wo ist der Apfel? Sag es! Sag's mir! Ein Apfel pro Tag. Sowieso net, den Eden-Apfel. Nun gut, Cesare. Ich komme durch das Fenster. Ich will den Apfel! Durch das Fenster. Da drüben Seiten. Oh Scheiße, jeder flennt da. Jetzt schleich mich. Tue ich dir weh? Gib mir den Apfel! Er gehört mir, nicht dir! Ich will den Apfel! Mein Gott. Eine tolle Familie. So ein Boxer. Tue ich dir weh? Gib mir den Apfel! Er gehört mir, nicht dir! Ich will den Apfel! Bye, bye. Ja, ja, gut. Sei fix, die Geflenne do. Tue ich dir weh? Gib mir den Apfel! Er gehört mir, nicht dir! Ich will den Apfel! Weise Entscheidung, kleine Schwester. Hol mich hinaus, oder net? Requiescat in pace. Aber er is zumindest hie. Dafür muss ich mir die Finger nimmer dreckig mache. Ich weiß, wo der Bastard hin will. San Pietro. Der Pavillon im Innenhof. Hab Dank. Also, Chefin, wenn du mein kleinen Liebhaber suchst, jederzeit. Pass auf, was hat er gemeint? In den Hof. Welcher Hof? Komm ich da raus? Ja, net, oder? Bei die Kunstwerke da. Hat er die schon mal angeschaut? Aber für die Kunstgalerie haben wir keine Zeit. Den Depp muss ich noch jagen. Alter, da bin ich oben, oder? Da is zu. Da is auch zu, ja gut. Überzeugt mich. Moment, oben zu. Ja, Bruder, da bist Assassino! Cazzo. Um dich kümmere ich mich später. Später? Warum nicht gleich? Zuerst muss ich, irgendwie darf ich immer. Oh, Ezio. Das is gut. Es is irgendwie nix mehr gegeben, aber einfach drauf zu. Und? Niemanden töten, warum? Sagt doch keiner. Der ist im Weg gestanden. Wo im Weg steht, muss weggerannt werden. Flinte von Vlad dem Pfähler. Aha, der Flitzer. Ich glaub, wir sollten neu flitzen. Aber wie gehn mir da oben? Am besten so, oder? Jetzt oder nie. Ich habe ihn! Ah, da ist er. Mit in die Richtung. So ein Zufall. Cazzo! Moment, wie darf ich? Ergreift den Bastard! Ich glaube, ich sollte mich Also jetzt müssen wir eigentlich in die andere Richtung. Der fix. Man bräuchte ein Ross, gell? Geh weg da. Okay, fix. Groß raffe konn ich nit. Nein, geh weg do. Pfui, aus. Anonym werden? Ja, die sin noch. Holt ihn euch! Meine Gilde, nicht verfügbar, das trifft sich gut. Jetzt, Brüder! Oh Scheiße, schon wieder. Schnell! Holt ihn euch! Und haut doch mal dazu. Jetzt, Brüder! Holt ihn euch! Nimm mit dem Dreck doch. Bin ich anonym genug? Schaut nix aus. Jetzt! Forza! Los! Okay, liegen lassen. So, jetzt hab ich noch einen Deppen. Oh, Scheiße. Und der da unten schon. Also, womit bin ich gescheitert? Wobei, der is fort, oder? Oh, Baby, das schaff ich nicht. Und da war die Zeit abgelaufen. Auf die letzten Meter.